Die Welt war einmal. Es war einmal die Welt. Die Welt war einmal. Es war einmal die Welt. Die Menschen hassten sich und es entstanden Kriege. Die Schönheit verblasst unter der Diktatur des Geldes und ihrer Triebe. Das war 2016. 2016. Und jetzt 2222. und jetzt 2222. Geld ist in dieser Welt nur Transfermittel, kein Sklaventum um Macht, kein Monopol, kein Spiel um Leben, Tod und den Titel. Nichts, das uns so lang das Dasein kaputt gemacht hat. Die Maschinen nehmen uns die schwere Arbeit ab. Der Tag ist gesichert, weil ich bedingungsloses Grundeinkommen hab. Du bist, wer du bist, die Schule bringt dich ein Stück. Du lernst einfach den Weg zu deinem Glück. Keine Arbeit macht krank, der Krampf ist vorbei. Das, was du tust, ist die Liebe, die du gibst. Du wählst dein Ziel, um zu leben und sonst nix. Also, ich habe geplant, nichts weiterzumachen. Ach, ich auch nicht. Ich geb meinen Job heute mal in der Flix-Datenbank ab. Oh, ja, da wird sich bestimmt jemand anderes über die Arbeit freuen. Immer, wenn ich etwas nicht mehr brauche, dann fliege ich ins Tauschkaufhaus. Und wenn ich schon mal da bin, suche ich gleich noch Dinge raus im Tauschkaufhaus. Wollen wir mit dem Auto ins Tauschhaus fliegen? Nein, lass uns laufen, dann können wir am Matchfield vorbei. Ich will mal sehen, was bei den Agros so geht. Jo. Wir sind Erdlinge in dieser Welt. Leben, lieben, lachen, wie es uns gefällt. Frei wie ein Vogel, alles voll schön. Jeder wie er will, jeder kann überall hingehen. Die Liebe regiert die Welt. Wir sind alle unser eigener Superheld. Die Erde wächst und gedeiht. Im Frühling, im Sommer, im Herbst und im Winter, wenn es schneit. Und wenn wir in den Urlaub düsen, können wir andere Planeten begrüßen. Die Welt ist groß, das Universum ein Traum. Und wir schaffen für alle ausreichend Raum. Die Erde. Die Erde. Die Erde. Die Erde. 2222. 2222. 2222. 2222. 2222.